Unser Thema ist Corona in Lateinamerika, strategische Herausforderungen für soziale Bewegungen, Praxis der Selbstorganisation und postkapitalistische Politik. Raul Zibecki lebt in Montevideo, wenn er nicht auf seinen ausgedehnten Forschungs- und Studienreisen sich in Lateinamerika befindet. Er war Militante der Studentenbewegung Frente Estudiantil Revolucionario, der Tupamaros-Bewegung zwischen 1969 und 1973. Während der Militärdiktatur war er beteiligt im Widerstand, musste anschließend emigrieren, erst nach Argentinien und nach der Militärdiktatur in Argentinien weiter nach Madrid. Also seit den 80er Jahren ist Raul Zibecki hauptsächlich als linker Intellektueller, als Aktivist und auch publizistisch tätig, besonders in Uruguay, wo er in Zeitschriften mitwirkt wie Brecha. Sein Hauptthema, besonders in den letzten Jahren, ist das Thema der sozialen Bewegungen. Und zugespitzt hat er das Thema von territorialen Bewegungen geprägt. Er hat den Begriff von Territorien des Widerstands. Das ist eines seiner in die meisten Sprachen übersetzten Buch gewesen, wo er eben eine neue Charakteristika von sozialen Bewegungen prägt, für die das Territorium wichtigster Bezugspunkt darstellen. Annette von Schönfeld ist seit 2006 bei der Heinrich-Böll-Stiftung, zunächst Referatsleiterin in Berlin, danach Büroleiterin in Mexiko und seit 2017 leitet sie das Büro in Brasilien. Ihre Herkunft ist sie in den 70er und 80er Jahren engagiert in der Solidaritätsbewegung, insbesondere zu Chile, Nicaragua und Guatemala. Ihre inhaltlichen Schwerpunkte auch schon bei ihrer Tätigkeit bei Brot für die Welt in der Kampagne Menschenrechte für Wasser sind eben Demokratie, Stadtentwicklung und Menschenrechte. Herzlich willkommen, Annette und Raul, für dieses Gespräch. Beginnen möchte ich mit einer Auftaktfrage an Annette. Du hast ja sehr viel publiziert, auch über die Böll-Stiftung zu dem Thema der Covid-Krise in Brasilien. Nicht nur zum allgemeinen Thema Bolsonaro und politisches System, sondern auch speziell, was Covid-19 für Brasilien bedeutet. Damit vielleicht meine erste Frage, wie siehst du die aktuelle Situation in Brasilien? Ja, nochmal vielen Dank für die Einladung hier aus Rio de Janeiro. Ich finde toll, dass es überhaupt wieder Präsenzveranstaltungen gibt. Das ist ich nehme zwar virtuell teil, aber überhaupt mal Leute wieder in einer Veranstaltung zu sehen, ist großartig. Also man sieht ja ganz klar, dass in Brasilien die Ungleichheit, die im Land ist, Brasilien ist ja eines der ungleichsten Länder, dass die sich komplett widerspiegelt, auch in der Pandemie. Brasilien ist jetzt bei 4.200.000 Infizierten, bei 128.000 Toten mit Corona. Die Kurve geht ganz langsam nach unten und damit, dass die Kurve nach unten geht, aber auch schon vorher, ist es eigentlich so, dass das tägliche Leben hier in Rio im Moment und eigentlich in ganz Brasilien wieder so funktioniert, als gäbe es keine Pandemie. Also außer, dass die Leute sehr konsequent Masken tragen, ist alles wieder auf, bis auf die Schulen. Nur um nochmal so einen Kontext zu machen, das ist gerade Corona hier. Inwieweit spiegelt sich jetzt die Ungleichheit so besonders wider? Also man hat klar sehen können und sieht es bis jetzt, dass arme Menschen in Brasilien ungleich stärker betroffen sind von Corona als Reiche. Die wohnen erstens enger zusammen, die sind zweitens auf das öffentliche Gesundheitswesen angewiesen, was zwar eigentlich ein tolles Gesundheitswesen ist und immerhin gibt es eins, aber was auch mit dieser Pandemiebekämpfung überfordert war, gerade in der ersten Phase. Und ein paar tausend Menschen sind wirklich in den Warteschlangen gestorben, weil sie Zugang zum Bett für intensivmedizinische Betreuung gebraucht haben. Außer dem Wohnen ist es natürlich so, dass gerade im informellen Sektor unglaublich viele Arbeitsplätze verloren gegangen sind. Bis Juni waren 8 Millionen neue Arbeitslose offiziell registriert, davon 5 Millionen im informellen Sektor. Und man kann insgesamt sagen, jetzt angesichts der Wirtschaftskrise, die in Brasilien so massiv auch angefangen hat, die schon lange währt, aber die natürlich jetzt in der Corona-Krise sich nochmal verstärkt hat, dass
das Überleben insgesamt wieder ganz, ganz stark an, also die Organisation von Überleben ganz stark an Bedeutung gewonnen hat. Das spiegelt sich dann später oder gleich, wenn wir über soziale Bewegungen sprechen, denke ich auch nochmal wieder. Alles ist viel teurer geworden. Die letzten Tage ist hier so stark durch die Medien gegangen, dass genau diese Cesta Básico, also die Grundnahrungsmittel, dass die so stark auch gestiegen sind im Preis. Und das hat viel damit zu tun, dass der Reis dieses Jahr eine unglaublich tolle Ernte hatte und die ruckzuck sofort nach China exportiert worden war aufgrund des schwachen Real und in Brasilien wirklich nichts mehr übrig ist und die Preise in die Höhe geschnellt sind. Und das trifft natürlich jetzt auch nochmal arme Menschen sehr viel stärker als Reiche, die das so wegstecken. Also die Ungleichheit und die Organisation und die neue Zentralität der Organisation von Überleben, das ist für mich eine der Herausforderungen. Dazu gehört sicher auch das, was in dem vorletzten Vortrag schon ankam, dass Indigene in Amazonien weitgehend sich selbst überlassen wurden, auch während der Krise und tatsächlich auch viele Menschen dort gestorben sind und unglücklicherweise eben auch viele der Alten dort gestorben sind, wie insgesamt bei Corona und damit so viel traditionelles Wissen und so viel Führungspersönlichkeiten auch ihr Leben gelassen haben. Als zweite große Herausforderung empfinde ich die Umstrukturierung im Arbeitsmarkt, dass also diese ganze Uberisierung der Arbeit, wie man hier das so gerne sagt, dass also die Verantwortung für die Tätigkeit vollkommen und das Risiko beim Arbeitnehmenden liegt und der Gewinn aber mit der Plattform, die diese Kontakte und so weiter vermittelt, liegt, also der da geteilt wird, das ist, glaube ich, eine Herausforderung, die hier in Brasilien unglaublich bemerkt wird und auch, glaube ich, längerfristig und mittel- und längerfristig hier gerade in den Städten eine große Bedeutung haben wird. Für Frauen hat sich Corona auch so dargestellt, also Frauen haben jetzt in der Krise den Hauptteil der Care-Arbeit machen müssen. Das ist, glaube ich, weltweit so, aber eben auch hier in Brasilien. Und es gibt, glaube ich, seit langer Zeit nicht mehr so eine Situation, in der so viele Frauen zurück an den Herd gegangen sind, wie jetzt während der Corona-Krise. Und ich denke, da muss man auch jetzt noch mal abwarten, wie sich das im Laufe der nächsten Monate weiterentwickelt. Der dritte Punkt oder vierte wäre vielleicht, dass politisch das Land eben extrem polarisiert ist. Leider ist es ja so, dass über diese Geldzuwendungen, die die Regierung hier ausgegeben hat, gerade an besonders Arme, die Zustimmung für Bolsonaro doch eher gewachsen ist, als sich geschmälert hat. Das war nur zu Beginn so, jetzt hat er fast 40%. Und als letztes noch, ich finde, eine echte Herausforderung für soziale Bewegungen ist, dass die Straße fehlt in der Pandemie. Dass es also so wenig Raum gibt für Begegnung und um auch Protest nach außen zu tragen. Das ist jetzt gar nicht der Bereich der territorialen sozialen Bewegungen, wie Raoul Sibeki sie vielleicht benennt, aber darauf kann er dann ja stärker eingehen. Ja, danke Annette für diesen ersten Gesprächsbeitrag. Das ist jetzt auch unser Stichwort, um Raoul in das Gespräch zu integrieren. Raoul, was sind deine aktuellen Erfahrungen und deine Kenntnisse zur Praktika der sozialen Bewegungen? Also Raoul hat gerade eine Google-Vorbereitung, wo er sich auf dieses Thema bezieht. Gut, vielen Dank für die Einladung. Ich will über die soziale Bewegung in Lateinamerika sprechen, aber en Spanisch. Bien. Los desafíos, la situación que yo veo en los movimientos, ustedes mencionan abordar los desafíos estratégicos que son visibles ahora durante la pandemia. Yo voy a hablar de dos temas, la cuestión de la autonomía y la cuestión de la autodefensa, y voy a intentar explicar por qué los dos temas. ¿Por qué la autonomía me parece un tema central? No tiene nada que ver este concepto de autonomía con ninguna definición ideológica de corrientes políticas o de orientaciones políticas, sino que tiene que ver con una necesidad práctica de los sectores populares. O sea, me refiero a los pueblos originarios indígenas, me refiero a la población, a los pueblos negros, afrodescendientes, campesinos y sectores populares urbanos, lo que serían favelados en el caso
que comenta Annette en Brasil. La autonomía necesaria es aquella forma de vida, de organizar la vida cotidiana, que implica que siendo población que sobra, población sobrante, población de desecho, los estados, nación realmente existentes, hoy en América Latina, no se ocupan ni se van a ocupar de sus necesidades básicas. Es en ese sentido que observo la necesidad de autonomía y de profundizar los rasgos autónomos que ya existen. Lo que estamos viendo hoy en nuestro continente es una intensa actividad de los movimientos, algunos los voy a detallar, de profundizar el control territorial. El zapatismo cierra, el EZLN cierra los caracoles afirmando el control de su territorio. Los pueblos Nasa y Misak del sur de Colombia, organizados en el Consejo Regional Indígena del Cauca, CRIC, deciden movilizar 7.000 guardias indígenas, no armados, solo con sus bastones de madera, para controlar 70 puntos de ingreso y salida de su territorio. El movimiento Sin Tierra de Brasil se hace fuerte en sus asentamientos de reforma agraria. Y así cada uno de los movimientos, incluso en las periferias urbanas. Dentro de sus territorios, una vez que reafirman los territorios que ya tienen, trabajan en la profundización de la autonomía integral, no entendida como una autonomía solo política o solo declarativa. Somos autónomos del Estado, de las iglesias, de los partidos, etc. Profundizan un aspecto que voy a desarrollar brevemente, que es la autonomía alimentaria, autonomía en alimentación, que es el primer paso básico luego de consolidar sus territorios. Todos los movimientos, sobre todo los rurales, han profundizado y aumentado la producción de alimentos y diversificado la producción de alimentos. El movimiento Sin Tierra de Brasil ha donado miles de toneladas de alimentos a las periferias urbanas más pobres, con la intención no solo de llevar alimentos, sino de facilitar la organización de las personas que viven en esa situación. Los indígenas del Cauca, por ejemplo, han hecho trueques internos dentro de sus territorios entre producción de alimentos de tierras altas, como tierras frías, como las papas, y los de tierras bajas, como las frutas. Y en esas ferias de trueque que se juntan diversos productos, no se intercambian equivalencias, o sea, 1 kilo por 1 kilo, sino lo que cada quien necesita. ¿Por qué hago hincapié en esto, lo que dije de los Sin Tierra o de los Nasa del Cauca? Porque son prácticas no capitalistas, en donde hoy, en plena pandemia y en pleno dominio neoliberal, son capaces de utilizar o de intercambiar o de donar los alimentos como valores de uso, no como mercancías, no como valores de cambio. Entonces aquí ya hay un puente hacia lo que es una estrategia de producción y de distribución por fuera del mercado capitalista. Y esto me parece que es un desafío estratégico de consolidar estas prácticas no capitalistas. En las periferias urbanas, esto daría para escribir y hablar mucho, voy a mencionar que existen miles de ollas comunes, de ollas colectivas. ¿Qué son las ollas colectivas? Son grupos de vecinos de un mismo barrio que se juntan en un club deportivo, en un sindicato, en un centro cultural, y juntan alimentos que pueden ser de los vecinos, que pueden ser de algún comerciante, donaciones de alguna iglesia,
y cocinan juntos y reparten la comida a las personas que van a ese lugar porque no tienen o tienen dificultades para alimentarse todos los días. Funcionan en general de noche. Aquí en Montevideo, 1 millón de habitantes, tenemos 300 ollas comunes. En Chile hay más de 500. Y así en los Bañados de Asunción, un barrio muy pobre, 100.000 personas viviendo sobre un basural al lado del río Asunción, del río Paraguay. En las ollas hay unos carteles que ponen: el Estado no nos cuida, los pobres nos cuidamos entre pobres. Entonces, esas ollas comunes, que pueden ser consideradas, y algunas seguramente lo sean, como caridad, son formas de volver a tejer, de volver a construir tejido social sobre la base de la solidaridad, de la reciprocidad, que es el regalo, que es el don, ¿verdad?, que es propio de la cultura indígena y afro, y de esa forma van tejiendo una nueva sociabilidad, insisto, por fuera de los cauces del mercado capitalista. Para terminar, el segundo tema del que quería hablar, que es la autodefensa. Cuando digo autodefensa, digo que los territorios autónomos deben ser defendidos. ¿Por qué? Porque vivimos bajo estados genocidas, con niveles de violencia incalculables, con niveles... En Argentina hay una huelga policial ahora mismo, y durante la pandemia hubo más de 100 casos de gatillo fácil. Ayer en Bogotá asesinaron a un policía, la policía asesinó a un abogado, y hay una gran revuelta popular en este momento. Les voy a dar los datos de Chile. Durante los 6 meses de revuelta en Chile, de octubre a marzo, hubo 27.000 detenidos por la policía, con millones de personas en la calle. Durante la pandemia, 4 meses, de marzo a julio, hubo el doble, 51.000 detenidos, solamente, no por violar el estado de sitio. Estamos hablando de una duplicación de las detenciones policiales aprovechando la pandemia. Cuando digo autodefensa, no digo violencia, no digo resistir la violencia con violencia, no estoy hablando de eso, sino de la necesidad de organizarse para defender el espacio y el territorio. ¿De qué manera? Bueno, cada grupo lo verá. Los NASA en el Cauca lo hacen con bastones de mando, otros se organizan para ver de qué manera pueden establecer ante la población más pobre. Brasil es un caso evidente. Entonces, para terminar, quiero enfatizar que la autonomía debe ser defendida también colectivamente para evitar males mayores. Muchas gracias. Vielen Dank. Ich finde, das ist absolut richtig, dass das Thema Solidarität wieder einen ganz anderen Stellenwert bekommen hat und dass viele der Bewegungen sich sehr viel stärker auf ihre Comunidades, auf ihre Gemeinden und auf ihre Territorien beziehen. Gleichzeitig ist es gerade in dem Bereich der ländlichen Organisationen, also sowohl was die Landlosen, das MST angeht, als auch die Kleinbauern angeht, ja so eine ganz verrückte Situation, die durch Corona entstanden ist, weil die ganze Debatte um Qualität von Nahrungsmitteln ja nicht nur untereinander geführt worden ist oder da das Überleben organisiert, sondern auch Zugang in die Städte gefunden hat, zum Teil in die Mittelklasse gefunden hat. Hey, was wird uns denn hier verkauft an vergiftetem Zeug? Darüber, dass die Leute mehr gekocht haben, weil sie alle zu Hause gesessen sind. Und zum Beispiel die Bewegung der Kleinbauern, die hat ihre Produkte hier in Rio de Janeiro oder ihren Verkauf von diesen Biokisten verfünffacht innerhalb von 4 Wochen,
weil plötzlich die Situation da war. Und die kleinen Bauern hatten keine Märkte mehr, die Märkte waren geschlossen, sind auf einmal auf die Bewegung auch zugegangen, also Leute, die gar nicht drin waren. Da ist plötzlich eine Dynamik entstanden, die ganz eng an Themen von Raoul dran ist, aber die wirklich unvorhersehbar war. Ich fand das jetzt interessant im Kontext von Corona nochmal. Ansonsten finde ich, dass bei dieser Beobachtung oder bei diesem Autonomia und Autodefensa natürlich auch nochmal die Kräfteverhältnisse, finde ich, ausgesprochen werden müssen. Also das MST hat seit Anfang Bolsonaro so viel Ärger mit der, ich sage jetzt mal, nicht nur mit ihren üblichen politischen Auseinandersetzungen, sondern die ganzen Verfahren gegen die sind zum Abschluss gebracht worden zu ihren Ungunsten. Also Fincas oder Fazendas, auf denen die seit 20 Jahren zum Teil gearbeitet haben oder die sie besetzt haben, sind wieder rückgeeignet worden an die ehemaligen Besitzer. Die sind vertrieben worden. Das hat in einem großen Ausmaß zugenommen. Das, was im Moment Quilombolas, also die ehemaligen Sklavengemeinden, also entlaufene Sklaven, an Vertreibungen im Moment erleben müssen, hat unglaublich zugenommen. Und auch die indigene Bevölkerung, ich meine, was es an Angriffen auf ihre Territorium gibt, das ist täglich und das ist wirklich massiv. Und mein Eindruck ist, dass man diese Autodefensa doch auch nochmal oder den Angriff auch nochmal so benennen muss oder nochmal stärker benennen muss, der hier gerade stattfindet, weil die Machtverhältnisse sind schon phänomenal. Also und leider findet diese Regierung so viel Zustimmung, dass auch der Protest gegen so einen Versuch von Auslöschung von indigenen Territorien viel zu leise stattfindet. Das wollte ich nur noch mal zu dem Teil der sozialen Bewegungen ergänzen. Also die letzte Runde richtet sich an beide Referenten, Referentinnen. Da möchte ich mit Annette anfangen. Was sind denn Elemente, also im politischen Sinne für eine Post-Corona-Politik? Also was sind eure Vorstellungen, was die Inzidentia Politica, also was sie auf der politischen Ebene betrifft? Also ich finde, wenn es so viel Rückbeziehung auf die Territorien im Moment gibt, ich sehe, was ich hier beobachte, ist aber auch, dass es manchmal wenig Kommunikation zwischen den Territorien gibt. Und wie schaffen wir es, jetzt aus Städten und auf dem Land und so weiter in Kommunikation zu bleiben und nicht in den einzelnen also so wie so Ghettos, dass die Territorien nicht zu Ghettos werden. Das wäre für mich eine Frage. Dann muss ich schon sagen, ich finde, dass die Politik hier des Neoliberalismus auch ein individualistisches Gedankengut oder Sein befördert hat, in der Kollektivität wieder neu gelernt werden muss. Und das ist kein einfacher Prozess. Also ich denke, wo es organisierte soziale Bewegungen gibt, ist das immer ein Thema gewesen. Aber ich sehe auch viele soziale Bewegungen in den Städten, zum Beispiel der Schwarzen, die seit 2013 da unglaublich spannende Sachen angestoßen haben, dass da trotzdem es ein ganz schwieriges Gleichgewicht ist, dass sich eine Waage wieder hin zum Kollektiven bewegt. Ich finde, eine Herausforderung richtig im Machtgefüge ist das, was mit Amazonien passiert. Das gilt, glaube ich, für ganz Lateinamerika. Was da politisch möglich sein wird, das hört sich alles ziemlich schrecklich an. Also diese neuen Beschlüsse zur Extraktion also zu Bergbau in indigenen Gebieten, der jetzt kurzfristig zugelassen werden soll, sich dagegen zu organisieren, das wird sehr, sehr schwer, weil es auch wenig Leute gibt, die das wirklich also die Leute, die vor Ort wohnen, natürlich, aber die da doch massiv protestieren. Spannend ist die ganze Debatte um Agroökologie, da stimme ich auch zu. Hat hier in Brasilien eine riesen Kraft gewonnen und das ist, glaube ich, eine der ganz wichtigen Debatten. Was aus einem ganz anderen Umfeld noch kommt und was ich aber nur noch mal einwerfen will, ist gar nicht so sehr die sozialen Bewegungen, aber weil es eben gerade Arme auch so sehr trifft, ist der Anstieg von illegaler Ökonomie, der hier stattfinden wird in Brasilien. Wir beobachten in Rio ja eine unglaubliche Ausdehnung der Milizen, jetzt gerade unter
unter dieser Regierung auch, die jetzt in der Pandemie, wo Versorgungseinheiten zusammengebrochen sind, einfach übernommen haben, sei das im Transportwesen, in was weiß ich, Gas oder andere Sachen. Und das ist eine Entwicklung, die ganz, ganz finster ist und die aber als Herausforderung für Post-Corona und auch sich zu organisieren, ganz massiv im Raum steht. Und ich glaube nicht nur in Rio de Janeiro, sondern brasilienweit inzwischen. Yo cuando pienso en políticas anticapitalistas, en realidad pienso en prácticas no capitalistas, porque creo que el no capitalismo surge primero en la sociedad, en la base de la sociedad, y luego puede ser ahogado por el sistema o puede ampliarse, desarrollarse, incluso ser apoyado por los estados. Si ustedes miran la política de las huertas urbanas en Cuba, verán que es una práctica que se inició en la sociedad y luego en momentos de necesidad se expandió y el Estado ayudó a expandirlas. Entonces, eso es lo que me parece a mí que es importante. Nosotros en América Latina vivimos, y yo en esto coincido con Aníbal Quijano, en estados neocoloniales, que tienen una economía neocolonial, la minería, los monocultivos, son formas neocoloniales de extractivismo. Vivimos en sociedades profundamente racistas, machistas, patriarcales, en las cuales los hombres y las mujeres negros, indígenas, pobres, campesinos, son sistemáticamente violentados, y eso es lo que explica que hoy tengamos gobiernos de ultraderecha en buena parte de América Latina. O sea, Bolsonaro, por poner un ejemplo, es producto de una derechización de la sociedad, por supuesto también de las Fuerzas Armadas, del empresariado, etc. Entonces, en este momento, en el corto plazo, pienso en décadas, mediano plazo, no vamos a tener gobiernos de izquierda. No vamos a tener cambios rápidos por ese lado. Y pienso que es muy importante en la base de la sociedad desarrollar políticas lo más avanzadas o no capitalistas que tengamos. Cuando hablo de los sin tierra, hablo de 2.000 a 3.000 asentamientos con 2 millones de personas. Cuando hablo de los quilombolas, que hablaba recién Anet, estoy hablando de 3.000, 4.000 quilombos donde viven millones de personas, y así, y campesinos, etc. Entonces, no son marginales, son minoritarios, pero no marginales. Y que esos sectores desarrollen prácticas y circuitos enteros de producción, comercialización y consumo propios. Los sin tierra no solo tienen millones de hectáreas, sino también tienen cientos de cooperativas, bancos populares, ferias de reforma agraria. Que eso se desarrolle y se amplíe es la condición para que haya en el futuro políticas anticapitalistas, quizá primero adoptadas por municipios, por gobiernos estaduales y finalmente quizá por un gobierno nacional o federal. Imagino que esas políticas son como manchas de aceite que crecen de abajo arriba. El socialismo o el no capitalismo nunca va a ser de arriba abajo. Perdón por la extensión. Estamos para terminar esta charla o esta conversación. Quiero terminar con una última pregunta. Si nosotros intentaríamos mandarles a ustedes dos esta máscara con el motivo de Engels y Latinoamérica, ¿lo echarían o y lo aplicaran y lo usarían? Die würde ich bestimmt irgendwann nutzen. Zu Ehren des 200. Jahrestages kann ich mir das durchaus vorstellen. Ya, las voy a utilizar sin duda, sí, sí, sí. Con eso terminamos esta conversación. Muchísimas gracias a Aneta y a Raúl.
Vielen Dank. Prometido a ustedes le mandamos la máscara, por seguro. Buena suerte. La ducha sigue. Buenas Tschüss. noches. Chao. Gute. Ja. Gut.